Du bist so gut, du bist so rein wie ein von Gott gesandter Engel, siehst noch die Welt im Glorienschein und alle Menschen ohne Mängel. Zur Gottheit schaust du fromm empor, auf alles Schöne mit Entzücken, nicht hört dein unschuldsvolles Ohr das Kichern hinter deinem Rücken. Du glaubst, du liebst, du hoffst so treu, denkst von den Menschen stets das Beste. Verstellung, Falschheit, Heuchelei sind deinem Herzen fremde Gäste. Du bist so gut und weißt es nicht, doch stets auf deiner Stirn zu lesen, es strahlt aus deiner Augen Licht und webet um dein ganzes Wesen. So gehst in frommer Freudigkeit der dunklen Zukunft du entgegen, siehst Engel schweben dir zur Seite, siehst Blumen blühen auf allen Wegen. Ich denke dran, wenn ich dich sehe, auch du, mein Kind, wirst einst erfahren der ersten Täuschung Bittres Weh. Ach, könnte ich dich davor bewahren. Nicht taugt für dich das Dornenfeld, der raue Weg voll Schutt und Steinen. Du bist zu gut für diese Welt. Mein Kind, ich möchte um dich weinen.